Zwergli aus. Über uns der Himmel. Wir tauchen auf ins tiefe Blau. Flüg is Bad, flüg. Meeresbrise weht uns mit Möwen über den Fjord nach Nord. Die große Reis. Die große Reis. Die grosse Reis. Am Himmel mit dem Schlitten fahren. Die grosse Reis. Es wär ne Island. Silbrige Delfine springen aus dem Wellenschaum. Eisscholle treiben im Meer. Robben rutschen da drauf aus. Flüg is Bad, flüg. Richtung Polarstern. Auf Bergspitzen glitzert weiss ja das Eis. Die große Reis. Die große Reis. Die grosse Reis. Am Himmel mit dem Schlitten fahren. Die grosse Reis. Es wär ne Island. Oh, was ist denn da los? Oh, wir kommen in dichten Nebel. Jetzt wird's spannend. Ich sehe nicht mehr. Ich auch nicht. Also los, weiter. Los, Vorsicht da vorne. Achtung, wir müssen nach links. Oh, das war knapp gewesen. Oh, jetzt bin ich aber verschrocken. Oh, jetzt habe ich den Kitzel. So etwas ausgerechnet jetzt. Das ist aber lustig. Und da mache ich auch mit. Da kann mich mal jemand verschrecken. Ah, danke schön, jetzt ist er weg. Die große Reis. Die grosse Reis. Die große Reis. Gleich sind wir da. Könnt ihr schon sehen? Die große Reis. Da hinten ist Island. Die grosse Ein Spurt. Reis. Klar, Oskar, hebt euch fest. Flüg is Bad, flüg. Oh, Vorsicht! Wir setzen da zur Landung. Bitte alle anschnallen. Das Knabbern einstellen. Festheben. Oh.